und herzlich willkommen zu einer Partie, die normalerweise sehr viel Spannung bringen müsste. Das liegt ganz einfach an der Tabellensituation, denn beide Clubs sind leistungsmäßig ganz dicht beieinander, Sebastian. Völlig richtig, Tom. Und heute geht's eventuell schon darum, wer sich dann etwas absetzen kann, vielleicht so ein bisschen oben ranrückt. Und beide Mannschaften wissen natürlich auch, was für eine Bedeutung diese Partie hat und wollen unbedingt keinen Fehler machen. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Gut gemacht. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Super Parade des Torhüters. Ja, wichtiger erster Ball jetzt hier für den Torhüter. Das gibt ihm Selbstvertrauen. Genau richtig gesehen. Gute Aktion. Und in der Abwehr steht er gut und hat den Ball gleich wieder zurückerkämpft. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Und so soll das aussehen. Abgewehrt, aber die Situation ist noch nicht geklärt. Und solch einen langen Ball spielst du nur, wenn du ein gutes Auge hast. Ja, das war eine Abseitsposition, aber trotzdem, so frei darf der eigentlich gar nicht an den Ball kommen. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. Ja, das war ein klasse Kopfball. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Gut gehalten vom Torhüter und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Und wie er dem Gegner da den Ball abluchst, mein lieber Mann. Und das war schon toll, dieser Pass. Gut mitgespielt vom Torwart. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Gut gemacht und das Ganze per Kopf. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. War etwas ungestüm in dieser Aktion. So, nach der Aktion können sie erstmal wieder durchatmen. Befreiungsschlag. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Und den hat er super rausgeholt. Beide Torhüter sind heute in bestechender Form. Gut gemacht vom Keeper. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe Die schauen wir uns gerne an. Jetzt die Augen nur nach. Der ist drin. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Klug gespielt. Ja, da gibt's ja überhaupt kein Durchkommen. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und der Ball geht ins Toraus, nachdem er zuvor den Pfosten getroffen hat. Ja, klasse Abwehr des Keepers. Ein Schuss jetzt nach dem anderen auf sein Tor. Jetzt kommt es vor allem auf den Keeper an. Klasse, mit der Glanztat hat er dafür gesorgt, dass es weiter spannend bleibt. Klasse Pass und jetzt hat er Platz. Das war eine klasse Parade des Torhüters. Der Halbzeitstand hier 1:0. Ein verrücktes Spiel. Beide Mannschaften haben hier in den ersten 45 Minuten tollen Offensivfußball gezeigt. Nur Tore waren bis jetzt Mangelware. Mal sehen, ob sich das in der zweiten Hälfte ändert. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Ah, da steht er vollkommen frei. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Der Ball ist noch heiß. Der Ball ist im Aus. Das gibt Eckball. Ja, der Ball geht neben das Tor. Ja, klar, ein weiterer Treffer, der würde ihnen natürlich noch mehr Sicherheit geben. Wunderbarer Pass. Deutliche Abseitsstellung hier. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. Und ab geht's in die andere Richtung. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Das ist ja unglaublich, wie der die ab... So, jetzt wird's gefährlich. Und die Situation ist noch nicht bereinigt, auch wenn er mit den Fingerspitzen da vorher noch dran war. Ja, das war eine klasse Faustabwehr des Torwarts nach dieser Ecke. Jetzt müsste die Flanke kommen. Und im Training haben sie sich darauf spezialisiert, auf gefährliche Eckbälle. Schauen wir mal, was daraus wird. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ah, wunderbar gesehen. Und daraus könnte was werden. Ein Albtraum für die Stürmer. Diese Abwehr hat bisher auf alles eine Antwort. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Und den Ball hat er ihm ja förmlich vom Fuß gestohlen. Alle Achtung! Ja, ich weiß nicht, warum greift er einen Gegenspieler an, der meilenweit vom Ball entfernt steht? Hier hätte der Schiedsrichter Gelb geben können. Aber es gibt nur Freistoß. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Die Mauer stand goldrichtig. Los, schieß, Junge! Und der passt genau in den Knick. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Und da zahlt sich's halt manchmal aus, ein bisschen länger auf dem Trainingsplatz zu bleiben und Freistöße zu üben. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. So, den muss er jetzt verwandeln. Oh, da haben sie Glück gehabt hinten in der Abwehr. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Riesenmöglichkeit. Wir schauen uns in der Wiederholung noch mal an. Abseits, ja oder nein? Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Und es kommen gleich zwei neue Akteure in die Begegnung. Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Ein wunderbarer Pass. Ganz clever, ganz cool gemacht vom Abwehrspieler. Ja, schöner hoher Ball. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, daraus ergibt sich nur ein Einwurf. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Den Ball nach vorne gepasst. Und so kann er nicht in den Mann gehen. Da hat er Glück gehabt, dass es nur Freistoß gibt und nicht noch eine Verwarnung obendrauf. Klasse, wie er den spielt. Ja, vor allem die Stürmer fragen sich jetzt natürlich allmählich, wo hat der Mann, dieser Torhüter, dieser überragende Torhüter überhaupt seine Schwächen? Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Gute Abwehrleistung. Den Ball in die eigenen Reihen zurückholen. Und am Ende steht's hier 2:0. Oh, da war er da, der Keeper. Ist zur Stelle. Und die Arbeit von 120 Minuten ist für die Katz. Das Elfmeterschießen ist entschieden.